Guten Morgen zu nachtschlafender Zeit. Wo bin ich? An Bord der MS Queen Anne? Uns schwer zu erkennen, aber die Uhrzeit, die haben Sie noch nicht gesehen. Es ist gleich 3:45 morgens. Wir laufen nach Hamburg ein. Das lasse ich mir niemals entgehen. Willkommenhöft, vorbeifahren, Willkommenhöft beleuchtet auch nachts im Hochsommer, wenn es so früh ist. Und das zum ersten Male mit der Queen Anne. Einlaufen nach Hamburg.